Howdy un tschüss, widder zu Minecraft. Mir sin immer noch in der Höhle un Spinnen gingen uns immer noch uff den Piss. Aber mir dun jetzt erstmal do e bissel Eisen farmen. 16 Eisen haben mir erst. Alter Vater. Alter Vater. Ja, falls Kommentare kommen, ich kann noch net drauf eingehen, weil ich bin immer noch in der gleichen Aufnahmesession wie letztes Mal. Weil, wie gesagt, letztes Mal schon, ich hab einfach Zeit grad und denk mir so, jo, mach ich einfach mal jetzt halt für die ganze Woch. Und dann machen wir wieder e kleine Pause. Vom Aufnehmen, mein ich jetzt, net vom Minecraft spielen. Also für mich schon, für euch net. Weil ich möcht ja noch e paar andere Sachen spielen. Vor allem heit möcht ich gern noch was spielen, was anderes. Jetzt will ich was schauen. Da is es weitergegangen. So, ausgegangen wieder. Da war noch Eisen. Kannst mir gerne in die Kommentare schreiben, auch wenn ihr es noch net gemacht habt, was mit dem Stor da auf sich hat, dem da. Ob das irgendwie jetzt auf Dungeon oder sonst was hinweist. Weil den hab ich jetzt zuvor noch nie gesehen gehabt. Mich wundert das ziemlich, dass die einfach so ein neuer Stor einbauen. Oder sonst eigentlich nix. Der Stor is das auch, ja. Genau. Genau. Da könnt ma dort direkt hin. Und wir gehen jetzt wieder da oben. Da haben wir auffa, auffa, auffa. Bam, bam, bam. Babadu, dam. Da natürlich schon wieder Schlucht. Okay, da is nichts. Ja, ich bin jetzt net so der am allerliebsten in so einer Höhle oder so. Bin schon lieber so draußen unterwegs, da wo net so viel passieren kann. Wegen mir müsst ja kein Monster einschalten. Ich glaub, das haben wir bei unserem ausgeleuchteten Ding. Das hat mich jetzt schon e bissel gewundert. Wo is der Weg einer? Natürlich nur ein Creeper. Oder schon wieder einer, besser gesagt. Jetzt mal sechs, wie dunkel das da eigentlich is. Is schon hart. Ich glaub, du kannst, also momentan mit dem Shader kannst, glaub ich, net mal ohne Fackeln spielen. Einfach nur aus dem Grund, weil's so dunkel is. Einfach nur aus dem einen Grund. So. Perfekt. Ja, da is noch einiges zum Abfarmen. Aber ich hab e Problem damit, wenn da überall nur Viecher rumgurken können. Erstmal essen, dad ich sagen. Ach, jetzt auf einmal dad's die komplett aufheilen, wenn ich da bin. Interessant. Aber vorher war's das Sacke. Is aa noch Eisen. Sehr nice. Nice, nice, nice. Gut. Dann machen wir diesen weg. Eisen, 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 Eisen. Da musst aber einibeißen. Sehr schön, sehr, sehr schön. Was mir da an Eisen grad finden, is sehr schön. Da is noch eins ummert. Oh, schon über ein halber Stack. Schon gescheit viel, man. Für uns is das schon viel. Schauen wir auf alle Fälle, dass wir noch mehr Kohle zusammenbringen. Ich sag jetzt mal so, wenn wir mal mehr Rüstung und so haben, dann is mir das aa ein Ding, dann geh ich halt einfach mal so und töt mit dem Eisenschwert verzaubert und so. Aber solang das so risky is, is es einfach so unangenehm. Und wenn's dann alloa bist, is halt dann aa wieder der gleiche, der zweite Punkt so. Du bist halt dann immer, du kannst nur auf das gehen, wenn du jetzt sagst, ja, ich geh da jetzt halt da Farm oder das ausleichten, dann bist du halt immer alloa und du musst halt aa immer selber schauen, dass du wieder da hinkommst, wenn du zum Beispiel stirbst oder so. Wenn die Lebenskraft verlässt, musst du natürlich wieder zurückfinden. Und das is halt nicht immer das Einfachste. Oh, jetzt, ich hab schon gemeint, wir finden gar kein Eisen. Beziehungsweise wir finden keine einzige gescheite Höhle. Ich find das halt ein bissel schad, dass man so viel Kupfer findet, aber es nicht wirklich benutzen kann für irgendwas. Wenn man mal sagt, dass man Eisen für alle Waffen und Werkzeuge hernehmen kann, aber das Kupfer einfach nur da is, dass man, weiß nicht, was kann man mit Kupfer machen? Leit auschen oder so? Kann ich nicht mal sagen. Super. Okay. Schau so. Und dann geht's ewig weiter hin. Das is kein Eisen, kein Eisen. Eisen, Popeisen. Aber Kohle. So, da is aa nirgends Eisen, ne? Okay, bin ich. Ah, nein, ich bin da, bin. Ah. Oi. Drecksmusik. Ah, da sind wir, okay. Das is da, wo vorher Ding rausgekommen is. Skelett und so. Jetzt zu die Goschen. Oh, Entschuldigung, mir juckt's grad an der Nasen. Wieder Nasenjuckerei. Is a gute Scheiben. So. Gut. Gut, gut, gut. Jetzt schauen mer, wo do Eisen is, weil hauptsächlich, mir geht's halt einfach wirklich hauptsächlich ums Eisen. Der Rest is mir eigentlich so scheißegal. Weil Eisen braucht ma für Eimern, für Dings, für Rüstung, Schwert und den ganzen Zeig. Und jetzt hammer schon wirklich viel beinand, wenn ich das grad so seh. Das reicht noch net. Eigentlich wollt ich nach der Folge wieder aus der Höhle draußen sein. Aber schauen mer mal, wie's läuft. Eventuell müsst mer dann einmal Höhlenstream reinlegen. Dazwischen. Hey, sowas, weiß jetzt net, muss ma das in der Folge haben? Net unbedingt. Is jetzt net das Interessanteste, aber irgendwas Produktives müsst mer auch mal machen. Net mal bloß Showcase, mehr oder weniger. Auch wenn ich's ganz entspannt find, aber jetzt, heit grad, hab ich so viel Zeit und Lust, dass ich gesagt hab, so, jo, machen mer das eine jetzt halt und dann werden mer schön entspannt Dings machen, Höhlentour. Dass mer mehr Eisen haben und das ein bissel, das ein bissel. Aber ich muss ja ehrlich sagen, also ich find, das macht schon mehr Bock, wenn du irgendwie sagst, jo, Alter, man is irgendwie so zu dritt, zu viert oder so, man spielt das Minecraft mit seine Kumpels oder so. Genau so, wie man sich früher halt auch eingeballert hat. Das is halt einfach nimmer so. Es geht dann schon irgendwie ab. Kann das net ganz so erklären, wie es erklären werd, aber ich glaub, ihr versteht schon, was ich mein. Da is noch Eisen. Ich glaub, Kupfer haben wir jetzt vorerst mal genug. Haben wir schon drei Stacks jetzt. Das brauchen wir jetzt auch net wirklich. Sagen wir so, ich glaub, wenn wir Kupfer jemals brauchen, so richtig, dann haben wir eh genug. Weil Ich find's ganz interessant, dass da noch ein dunkler Gang is, aber ich gemeint hab, wir haben ja da schon jetzt überall gegangen. Schauen wir jetzt dann gleich mal da hinten. Da, da war, deswegen is der noch dunkel. Oh, is eh nix Besonderes da hinten. Nehmen wir die Kohle noch mit und dann schauen wir mal, wo noch das Eisen is, weil irgendwo hab ich bestimmt eins übersehen. Dann können wir mal kurz überlegen, wie viel das wir brauchen, dass wir eine ganze Rüstung, also wir haben ja fast so eine ganze. Hosen und Stiefel tät ich, glaub ich, auch gern, weil Gold is halt einfach mega behindert. Gold, so Rüstung is halt voll für den Poppes. Also, wir brauchen mal 3, 6, 7, 7, 9, 11, 11, 13. Also, mir kann unsere Rüstung komplettieren auf Eisen. Und nur gleichzeitig sagen so, jo, wie kann man jetzt halt noch das und das machen. Aber jetzt schauen mer mal, was mer noch eisenmäßig. Okay, dann haben mer noch e Stoaspitzhacken dabei. Steht das bei mir da schon wieder bei übertreibt beim Autofahren. Hab ich zumindest das Gefühl. Weil jetzt müssen mer dann eh, jetzt sind mer jetzt bei der letzten Stoaspitzhacken. Da müsste mer uns sowieso Eisen dann machen. Ja. Das müssen mer, nehmen mer jetzt so viel Kohle mit wie geht. Kann mer net genug haben. Da is noch Eisen. Wie früher. War schon immer das Gleiche. Wo zwo Eisen sind, sind eigentlich auch immer mehrere. Is einfach so, weil e Eisen is nie gern alloa. Normalerweise sind das immer so Achter-Packs oder so. Aber meistens is mer zu faul, dass mer außen rundum grabt. Jetzt is bestimmt auch keiner. Oh ja, das is ja schön. Schönes Zehner-Ding. Schöne Zehner-Ader. Da is noch einzelns. Da is noch einzelns. Ja, normalerweise is e Eisen nie alloa. Normalerweise is e Eisen nie alloa. Ja, da schau, es wird schon immer mehr. Erz für Erz wird's mehr. Also da kommen mer her. Schauen mer mal. Das war das, wo mer grad waren. Da haben mer herkommen. Wo sind mer jetzt noch net so richtig gewesen? Da is noch eins herum mindestens. Okay. Ich hab keine Fackeln mehr. Das is aber interessant. Okay. Da schaut's noch nach Eisen um aus. Hey, ich muss sagen, mit dem Shader, da siehst echt schlecht, ob's Eisen oder Kupfer is. Das is Eisen. Das is Eisen, ja, ja. Okay. Da war auf alle Fälle noch was um. So e richtig Riesenader war mal cool bei Eisen. Aber das is sehr unwahrscheinlich, dass das passiert. Das is sehr, sehr unwahrscheinlich. Okay. Da schaut's jetzt nicht nach em Eisenerz aus. Ich weiß jetzt schon fast gar nicht mehr, wo mer jetzt schon wirklich richtig gefarmt haben und wo nicht. Weil's immer irgendwie auf das Gleiche zurückführt. Da is, wo's nicht weitergegangen is. Da is, glaub ich, wo zu dem komischen Stronghold-mäßigen Stor geht. Ah ja, wir schauen mal da noch schnell mal runter, oder? Das is crazy, wie das Ding das da alles einnimmt, gell? Das Licht. Das Schlimme is, es fühlt sich, der Stor, der fühlt sich halt einfach aa schon so an, als soll er da net abgebaut werden, so. Einfach. Aber andererseits find ich's echt verwunderlich, dass man abbauen können mit der Storspitzhacken. Schon e bissel weird. Den tät ich schon gern irgendwie mal mitnehmen. War echt interessant. Es is einfach nur durch das, dass das irgendwie das nur tiefere Gestein is oder so. Kann schon sein, gell? Dass se da gesagt haben, so, jo, das is jetzt der neie tiefste Stor. Der wird schwarer zum Abbauen. War ein interessanter Ansatz zumindestens. Ja, das is crazy. Das schaut einfach net aus, als war es jetzt e Minecraft-Höhle, sondern irgendwie so, oh ja, im Spiel grad voll gemoddet oder so. Wo du einfach keinen einzigen richtigen Mod drin hast. Außer e bissel Dingens. Verbesserung. Oder Quali halt allgemein. Und FPS und so. Oh, sonst is da nix. Okay. Interessant. Was das genau is, könnt's mir gern mal in die Kommentare schreiben, wenn's das wisst. Auch wenn das für euch jetzt erst von meinem Standpunkt erst in 5 Tagen kommt. Aber ich spiel dann erst wieder in einer Woch wahrscheinlich, Sonntag wahrscheinlich wieder. Jetzt schauen wir da noch auf. Ich glaub, das is einfach die nächste Dingsschicht. Ja, is das einfach net. Das wird wahrscheinlich einfach nur die nächste Steinschicht werden. Also, aber das is wahrscheinlich Gold und ich kann's net abbauen. Höchstwahrscheinlich net. Nö, soll ja net abbauen. Aber ich find's crazy, dass sie das alles so erneuert haben. Dass sie gesagt haben, so, yo, wir machen jetzt einfach neie Erzdinger, neies dies, nei da, nei Gick und Gack. Also nichts. Okay. Da können wir noch mal gehen. Aber ich zumindest mal. Ich zumindest mal. Und schon haben wir Eisen gefunden. Sehr gut für uns. Sehr, sehr gut für uns. Ja, das Ziel ist natürlich dann beim nächsten Mal in der Höhle Diamant zu finden. Lava hätt ma ja schon einiges jetzt. Dass ma sagen kann, so, jo, da is Lava, da macht ma uns schnell mal Obsidian. Hey, dass des überall dann gleich so weit herunten is. Mich dät mol interessieren, is besser weiter oben zum Farmen vom Eisen her oder weiter unten? Ich seh noch net so ganz des. Gehst du wieder rein do? Den Punkt do, wo's irgendwie gleich sagen kannst, ja, Alter, do is richtig viel Eisen. Hab ich jetzt noch net so wirklich gesehen. Ach, do is noch. Direkt am Ding, do wo mer noch net mehr wirklich geschaut haben. Fallt mer grad ein. Das is irgendwo. Das war weiter unten, do war das. Do is es einigange. Ah ja, stimmt, do is mer dann herkomme. Richtig, richtig. Richtig, richtig, richtig. Do dät ich mol sagen, mir gehn mol do einer. Schauen mer e bissel weiter uff. Und dann mir haben jetzt 2,5 Stacks Eisen. Jetzt haben wir auf einer Hand von 38, 40. Gehn mer bei 50 mol irgendwie so in Zeiten eini oder so. Schauen mer mol, was do so is. Do is Kies, okay. Kies kannt ja do immer heißen so, jo, do is Wasser oder so. Hat's aa schon gegeben. Aber Wasser dät's heeren, Lava dät's heeren. Es is schon krass viel anders worn, Minecraft. Ich hab mir überlegt, früher bist du einfach owwigange, hast einfach bloß noch Strip gemined. Mehr hast gar nimmer gemacht, wenn du irgendwas farmen wolltest. Und inzwischen, na, schon kann ich nix mehr abbauen. So schnell kann's gehen. Gut. Dann. Werkbank hätt mer halt mitnehmen müssen, ne? Eine Werkbank hätten wir mitnehmen müssen. Ach, den kann mer do aa hernehmen, interessant. Is einfach irgendwie, einfach irgendein Stor. Okay, gut zu wissen. Ja, den Granit, das is ja so Dekostor eigentlich. So, also ich weiß halt net, dass inzwischen Granit, Kupfererz oder sonst was gab hat. Und jetzt mach ich ja grad den Test, ob's da irgendwie schon mehr Eisen gibt oder so, aber es schaut einfach so aus, als hätt's auf der Hand gar kein Eisen so geben. Ne? Kann das sein? Bin ich da gut dabei oder so? Man sagt so, ja, da gibt's eigentlich gar nix. Find ich schon e bissel komisch, so. Ja, eigentlich haben wir uns ja eh ziemlich nah da, ziemlich weit schon owwigebuddelt. Also Kohle. Kupfer. Kupfer is halt also wirklich, das is halt net nice to have, net mal. Weil, ich werd jetzt dann nach der Folge mal nachschauen, für was man eigentlich Kupfer braucht. Weil ich seh einfach keinen Sinn wirklich dahinter. Also for real. Ich seh net wirklich irgendwie einen Sinn dahinter. Schau, wie weit ich jetzt schon bin. Ich hab noch net einmal jetzt halt Eisen gefunden da. Jetzt zehe mer da vorn mal e bissel Strippen ein. Einfach mal so, aus Interesse halber. Aber ich glaub, dass es einfach überhaupt nix gibt auf der Höhe. Weil net mal Höhlen oder so da han. So, das is Kies, ne? Also. Is halt wirklich einfach traurig irgendwie. Wie wenig es jetzt für alles gibt grad. Ja, schon is es voll. Schon is das ganze Ding wieder hie. Ja, das lassen mer jetzt mal. Da werden mer auf alle Fälle mal e Ding brauchen. Wie heißt's jetzt? En Farming Stream. Genau, da is es ausgegangen irgendwie. Genau, da. Ah, genau, da haben mer einer. Stimmt. Da haben mer einer. Da war was. Da war was. Hey, was macht mi da drüben? Das sind grad Monster, ne? Es kann sein, dass da jetzt jemand dort is. Stimmt, in Schwierigkeit auch schon is, da spawnen Pillager nochmal. Ich kann mich net erinnern, dass mir auf einer Wiesn e Portal gehabt haben. Das kann ich mich net erinnern. Das is nämlich ein ziemlich mal cooler Loot da. Bis jetzt eigentlich immer so. Jo. Schusssicher Helm schon wieder. Der Eisen. Oh. We don't have place for this. Braucht schon Schwarzpulver. Ja, das is jetzt ein Goldklumpen, Goldbarren, Golddinger drin. Goldblöcke, zwei. Und 18 Golddinger. Ich tät immer nur gern wissen, was mit dem da auf sich hat. Das is einfach krasses. Schaut so aus, als tät das bluten, Alter. Blutendes Dingens. Weird, weird, weird. Ja, da. Ah, da fällt mir grad ein. Wahrscheinlich kannst du das anzünden, wenn du den da oben einsetzt. Ja. Okay, ich schau jetzt, dass mer wieder heimkommen erstmal. Oder was, wart mal, wart noch kurz, was is da? Was is das da? Is das schon wieder Unterwasserschlucht oder was? Oh, da is noch Eisen. Ah, ich hab kein Ding da. Ich hab keine Spitzhacke da. Aha, aha. Da is die Kohle da. Ich weiß ja net, ich möcht gern mal so was mehr oder weniger komisch teilen, im so Gaming-mäßigen. Mich tät mal interessieren, ob ich da der Einzigste bin. Aber wenn ich zum Beispiel ein Spiel zum allerersten Mal spiel und so und das alles so selber rausfind, dann kann ich das einfach nicht mehr vergessen, wie das funktioniert. Zum Beispiel, ich kann jetzt Minecraft, wo ich das erste Mal Minecraft gespielt hab, hab ich überhaupt nichts gewusst. Und inzwischen Weiß ich eigentlich fast alles, wie ma irgendwie was macht. Aber ich kann das einfach nimmer vergessen, wie das geht. Ich kann jetzt zum Beispiel nie wieder erleben, wie Minecraft zum allerersten Mal is. Oder so ähnlich, so, das heißt, sag jetzt mal, ich spiel 4 Jahr Minecraft und ich weiß trotzdem die meisten Sachen noch. So 80 Prozent davon weiß ich dann noch. Wenn jetzt irgendwas Neues dazugekommen is, is klar, dass ma das net weiß. Okay, jetzt hammer wieder da. Aber is es bei euch auch so? Schreibt es mal in die Kommentare, weil wenn du es bis dahin geschaut hast, dann bist du eh ein Guter. Danke dafür auf alle schon mal. Jeder Like, jeder Klick, jeder Watchtime, das is alles gut für mich. Tut euch net weh, tut mir gut. Also, ich glaub, hey, das is, glaub ich, sogar unser Insel, oder? Ja, ich glaub, jo. Jo, safe. Ja, safe. Safe, safe, safe. Jo, jo, jo. Ich glaub schon. Ja, schaut schon so aus. Müssen wir auf alle Fälle mal noch ein bissel da ausbauen, alles. Aber ich sag euch eins, ich werd jetzt Monster ausschalten. Weil ich möcht net, dass bei uns irgendwie was, irgendwas rumhupft, was net rumhupfen soll. Sprich Creeper, Zombies, Skelette unterm Baum. Muss net sein. Dann sind wir wieder Home Sweet Home. Nach zwei Folgen Höhlentour. Dann erstmal ganze Eisen einschmelzen und dann tät ich mal sagen, sehen wir uns bei der nächsten Folge. Heißt, ich wünsch euch ein wunderschönes Wochenende. Vom letzten Wochenende nur. Also, habt ein schönes Wochenende. Viel Spaß bei immer, was ihr tut. Nutzt das Wetter aus, wenn's schön is. Tut was mit eure Kumpels. Bis zum nächsten Mal. Hoi, die Ehre.